Jetzt haben wir diese drei Sounds gelernt. Kickdrum, Hi-Hat und Snail. Und alles zusammen klingt ungefähr so. Das ist aber nicht alles, denn jetzt lernen wir noch, wie eine Melodie dazu kommt. Dazu könnt ihr eigentlich jede beliebige Melodie nehmen, wie zum Beispiel und so weiter halt. Jetzt könnt ihr probieren, jedes einzelne Geräusch auf diese Melodie zu legen. Wir fangen an mit der Hi-Hat. Und jetzt alles zusammen. Bis zum nächsten Mal.